Im Süden, hat der Papa gesagt, fahr ma in Süden. Ja, natürlich hab ich das gesagt. Da ist total warm und das Wetter total schön, hat der Papa gesagt. Ja, schon, das hab ich gedacht, dass es hier schön ist. Absolut. Na ja, ein Tag Regen wär noch nicht so schlimm. Ja, nicht einmal meine Puschen hab ich mitgenommen. Sau kalt ist mir. Ja, Mann, ich bin beim Tuscheln. Ein Tag Regen macht doch nichts. Na, ich weiß ja nicht. Ich hab den Wetterbericht angeschaut. Es sind ein, zwei, drei Tage Regen. Im Süden, und meine Puschen hab ich auch nicht. Jetzt heul doch bitte nicht wegen deinen Puschen. Jo, schon. Aloisel, also. Sau kalt ist, nirgends können wir hin. Total Sauwetter, also ehrlich. Ja, Aloisel. Ja, ist so. Also von wegen Süden, gell? Ja, ich weiß ja auch nicht. Ja, ja, nicht. Ja.